Mann im August, da hab ich noch nicht gewusst, dass ich heute klare Lieder singen muss. Denn da hab ich ganz entfernt meine Kämmerchen gedämmt und da war's mit der anderen Liebe Schluss. In dem Grunewald-Lokal sah ich sie zum ersten Mal, die trank Kaffee und aß Liebesknochen zu. Und ich schlängelte mich ran und fing gleich zu quasseln an. Und um 8 brachten wir uns beide durch. Und dann saß ich mit der Emma auf der Banke. In den Zweigen über uns sank ein Piron. Unter uns erfloss die stille Krummelanke. Nebenan saß einer Wurst mit Sauerkohl. Gegenüber zog sich einer aus zum Baden und ich sah ihn noch im Badeanzug stehen und den Emmermann getraut, bist du auch so schön gebaut? Und da gab's mir einen Kuss, ach, war das schön, weil der erste Kuss so schön, da blieb's auch nicht bei ihm, denn der eine hat ja sowieso keinen Zweck. Und die Nacht, die war so schwül, Emma küsste mit Gefühl. So schon weg. Und dann um die Weihnachtszeit, meint es nicht, wär so weit. Und sie sagten, das mal irre, das wär von mir. Und ich rannte wie verdammt gleich mit ihr zum Standesamt. Und dann machte ich auch noch Hochzeit mit ihr. Und dann saß ich in der Kirche auf der Banke. Und die Orgel hat so wunderschön getönt. Und ich dachte an die stille Krummelanke. Und die alten Frauen haben dabei geweint. Und der Pfarrer hielt so schöne fromme Rede. Von der Liebe und der Jungfernschaft so klar, denn er hat ja nichts gewusst von dem Abend im August, weil er damals nicht dabei gewesen war. Und dann waren wir Frau und Mann. Und ich kriegte einen Schreck ganz fürchterlich. Im Wasser kommt ein Groh und die Beine krumm wie O. Er sah aus wie ein richtiger Krummelangerich. Und der Bäckerl war wie toll, alle Windeln macht er voll. Und ich stand und wusch die Dreckchen-Dinger aus. Denn die Emma meinte glatt, dass sie das nicht nötig hat. Und so kam der erste Krach in unser Haus. Und dann saß ich in der Küche auf der Banke und die Windeln dufteten so wunderschön. Und ich dachte, stille Krummelanke, und da machte ich mir auf schlinke Hosen weh. Des Nachts, da konnte keiner von uns schlafen, denn der Bengel schrieb bis zum Morgengrauen fast. Endlich riss uns die Geduld, einer gab dem anderen Schuld. Hast du wohl damals nicht den letzten Zug verpasst? Und da kam ich jeden Tag mit allergrößten Kraft, denn der Emma schwor ganz fürchterlich den Kampf. Und sie haute jeden Topf mir kaputt auf meinem Kopf. Meine Birne wurde weich wie ein Gummischwamm. Vor Verzweiflung schaffte ich dann mir eine neue Olle an. Und die Emma hat's natürlich rausgekriegt. Und sie reichte wie gemein gleich die Scheidungsklage ein. Und dann kamen wir auch beide vor's Gericht. Und dann saß ich wieder mit der Emma auf der Banke. Und der Richter hat uns beide dann verhört. Und ich dachte, die verfluchte Krummelanke. Und dann wurde ich als der schuldige Teil erklärt. Jetzt muss ich für Emma und das Kind immer bezahlen. Und das letzte Übel, keine Ruhe, das soll mir eine Warnung sein. Ich fall bestimmt nicht mehr drauf rein. Ich kauf mir Sand und schütt die Krummelanke zu.